Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Angst ist ein natürlicher Bestandteil des menschlichen Lebens. Doch für viele Menschen kann sie zu einer lähmenden Belastung werden, die Alltag, Beziehungen und Wohlbefinden tiefgreifend beeinflusst. In Liebe Angst, halt doch mal die Klappe. 24 Tools, um Angst und Panik zu überwinden, bietet Clara Handstein einen praxisorientierten Leitfaden, um sich den Herausforderungen der Angst mutig zu stellen. Mit psychologischem Fachwissen, einer Prise Humor und viel Empathie begleitet Handstein die Leserinnen und Leser auf ihrer persönlichen Reise zu mehr Lebensfreude und innerer Freiheit. Das Buch richtet sich an Menschen, die unter Angstzuständen oder Panikattacken leiden, aber auch an Angehörige, Therapeutinnen und Coaches, die Unterstützung suchen. Die 24 Tools, die im Buch vorgestellt werden, sind leicht verständlich, sofort im Alltag anwendbar und stützen sich sowohl auf bewährte therapeutische Methoden als auch auf neueste Erkenntnisse der Psychologie. Durch zahlreiche Fallbeispiele, Übungen und Reflexionsfragen gelingt es Handstein, das Thema Angst nahbar und entstigmatisierend darzustellen. Ziel ist es, Ängste zu verstehen, anzunehmen und letztlich die Kontrolle über das eigene Leben zurückzugewinnen, ohne permanent im Kampfmodus zu verharren. Dieses Buch will Mut machen, Ängste nicht länger als Feind zu betrachten, sondern als Hinweis auf persönliche Wachstumschancen und als Möglichkeit, sich selbst besser kennenzulernen. Die Leser werden eingeladen, ihre Angst liebevoll, aber bestimmt in ihre Schranken zu weisen. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens: Was ist Angst und wie entsteht sie? Clara Handstein beginnt ihr Buch mit einer fundierten Erklärung, was Angst eigentlich ist. Sie beschreibt, dass Angst ein evolutionär bedingter Schutzmechanismus ist, der uns helfen soll, Gefahrensituationen zu erkennen und zu überstehen. Allerdings verselbstständigt sich dieser Mechanismus bei vielen Menschen und äußert sich dann in übermäßigen oder unbegründeten Ängsten, die das Leben erheblich beeinträchtigen können. Handstein unterscheidet zwischen gesunder Angst und krankhafter Angst, erläutert die Rolle des Nervensystems und erklärt, wie unser Gehirn mit unbekannten oder bedrohlich empfundenen Situationen umgeht. Die Autorin betont, dass Angst keineswegs ein Zeichen von Schwäche ist, sondern eine ganz normale Reaktion, die jedoch durch verschiedene Auslöser wie Stress, traumatische Erfahrungen oder genetische Veranlagungen verstärkt werden kann. Das Verständnis dieser Grundlagen ist wichtig, um die später vorgestellten Tools wirksam einsetzen zu können und einen bewussteren Umgang mit der eigenen Angst zu erreichen. Zweitens: Die 24 Tools. Praktische Methoden zur Bewältigung von Angst und Panik. Ein zentrales Element des Buches sind die 24 praxisorientierten Tools, die Handstein nach und nach vorstellt und in ihrer Anwendung verdeutlicht. Diese Methoden reichen von Atemübungen und Achtsamkeitspraktiken über kognitive Umstrukturierung bis hin zu Techniken aus der Verhaltenstherapie. Besonders wertvoll ist, dass alle Übungen alltagsnah gestaltet sind und oft keine zusätzlichen Hilfsmittel erfordern. Die Autorin ermutigt, verschiedene Methoden auszuprobieren, da nicht jede Technik für jeden Menschen gleichermaßen hilfreich ist. Die Leser lernen beispielsweise, wie sie mit dem sogenannten Gedankenstopp ängstigende Gedankenspiralen durchbrechen können, ihr Nervensystem durch gezielte Entspannung beruhigen und durch achtsames Beobachten der Angst den inneren Widerstand abbauen. Handstein gibt zudem Hinweise, wie man die Tools in stressigen oder akuten Angstsituationen nutzen kann, aber auch, wie ein langfristiges Angstmanagement trainiert werden kann. Die Vielfalt der Methoden bietet für jede Lebenssituation und Persönlichkeitsstruktur passende Ansätze. Drittens: Der Umgang mit Rückschlägen und die Kraft der Selbstakzeptanz. Ein weiterer wichtiger Themenbereich des Buches ist der konstruktive Umgang mit Rückschlägen. Handstein räumt ein, dass Angstbewältigung kein geradliniger Prozess ist und dass Misserfolge und Wiederholungen von Angstsymptomen normal sind. Statt sich selbst zu verurteilen, verweist sie auf die Bedeutung von Selbstmitgefühl und Akzeptanz gegenüber eigenen Schwächen. Die Autorin erläutert, wie Perfektionismus und die Erwartung, immer angstfrei sein zu müssen, kontraproduktiv sind. Stattdessen betont sie, dass
Selbstfürsorge und Wertschätzung für die eigenen Fortschritte wichtige Ressourcen sind. Reflexionsübungen und Tagebuchanleitungen helfen den Leserinnen und Lesern, ihre Entwicklung im Blick zu behalten und Vertrauen in den eigenen Fortschritt zu entwickeln. Auch die Rolle des sozialen Umfelds und der Austausch mit anderen wird hervorgehoben, um ein Gefühl von Verbundenheit und Verständnis zu schaffen. Rückschläge werden so zu Lernchancen für weiteres Wachstum umgewandelt. 4. Wissen über Panikattacken und deren Bewältigung. Ein zentrales Kapitel widmet Hanstein den gefürchteten Panikattacken, die für viele Betroffene ein quälendes Thema sind. Sie erklärt ausführlich, welche Symptome bei einer Panikattacke auftreten und warum das Erleben so intensiv und bedrohlich erscheint. Mit viel Empathie nimmt sie die Angst vor der Angst und bricht den Teufelskreis aus Grübeln, Vermeiden und Verstärken. Hanstein beschreibt, wie Körper und Geist in einer Attacke miteinander interagieren und wie man mit Soforthilfen und langfristigen Strategien die Kontrolle zurückerlangen kann. Dazu gehören unter anderem Techniken zur Akzeptanz der Attacke, Übungen zur Erdung und zur bewussten Körperwahrnehmung, aber auch Hinweise, wann professionelle Hilfe sinnvoll ist. Der Fokus liegt darauf, mehr Gelassenheit gegenüber den Symptomen zu entwickeln und schrittweise das Vertrauen in die eigenen Fähigkeiten und die Sicherheit des Körpers aufzubauen. Schließlich Integration von Angstbewältigung in den Alltag, Gewohnheiten und Routinen. Zum Schluss zeigt Hanstein, wie die Angstbewältigung Teil eines lebendigen Alltags werden kann. Sie gibt zahlreiche praktische Tipps, wie die vorgestellten Tools in tägliche Routinen eingebunden werden können. Der Aufbau unterstützender Gewohnheiten, wie regelmäßige Selbstreflexion, bewusste Pausen oder kurze Entspannungsmomente, wird anschaulich erläutert. Außerdem zeigt die Autorin, wie wichtig es ist, Herausforderungen schrittweise anzugehen, Erfolge zu feiern und auch Rückschritte als Lernprozesse zu sehen. Kleine Handlungen mit großer Wirkung, wie das bewusste Gestalten des Tagesbeginns oder der Abendroutine, stärken die Resilienz und lassen Ängste nach und nach an Macht verlieren. Mit diesem Wissen ausgestattet werden Ängste nicht länger als unüberwindbare Hürde erlebt, sondern als Teil eines authentischen, selbstbewussten Lebens angenommen und nachhaltig transformiert. Zusammenfassend: Dieses Buch ist ein wertvoller Begleiter für alle, die sich mit Angst- oder Panikattacken auseinandersetzen müssen, unabhängig davon, ob sie selbst betroffen sind oder im Umfeld unterstützend wirken möchten. Hansteins Ansatz kombiniert Fachwissen und Lebenserfahrung auf eine zugängliche, empathische Weise. Wer bereit ist, aktiv an sich zu arbeiten, findet hier zahlreiche Tools, die direkt im Alltag angewandt werden können. Besonders hervorzuheben ist die Vielfalt der Methoden, die für unterschiedliche Persönlichkeiten und Lebenssituationen geeignet sind. Die Kombination aus Erklärung, Praxis und Reflexion macht das Buch nicht nur informativ, sondern auch motivierend. Es richtet sich an Menschen, die nach konkreten Lösungen suchen, ohne sich mit theoretischen Hintergrundinformationen allein zu beschäftigen. Im Vergleich zu anderen Büchern auf dem Markt überzeugt Hansteins Werk durch seine Struktur, die unmittelbare Praktikabilität der Tools und die ermutigende Sprache. Wer sich weiterentwickeln und seine Ängste liebevoll, aber konsequent bewältigen möchte, findet in diesem Buch einen echten Schatz an Inspiration und Unterstützung. Kaufen sollte man dieses Buch, weil es nicht nur Wissen vermittelt, sondern zur Umsetzung ermutigt. Und genau das ist entscheidend, um langfristig die eigene Lebensqualität zu steigern und aus dem Teufelskreis der Angst auszusteigen. Wenn Sie unterstützen möchten, Clara Hanstein, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.